Wir holen heute das neue Auto ab. Es ist natürlich ein Ford Raptor, aber was Besonderes ist das. Hat auf jeden Fall einen richtig schönen Sound. Das ist wirklich illegal, das Ding, Mann. Problem oder was? Was zitterst du so? So. Was ist das für eine Scheiße hier? Dieses die Alarmanlage, habe ich die angemacht aus Versehen? Kann ich hier den Knopf drücken und dann die Alarmanlage anmachen, Digga? Okay, das war ich. Hier ist der legendäre Clip entstanden mit Knossi. Da saßen wir ungefähr so und dann kam der Typ und hat dann diesen hier gemacht. Du kannst ja nicht vorne am Kopf spielen. Das ist ja ekelig, Digga.